Je to ďalší diel série Nemecký zjetý. Som v kapitole Základ 1. Der Junge, das Mädchen. Chlapec, dievča. Dievča, das Mädchen. Das Mädchen. Die Frau ist ein Mensch. Žena je človek. On je dieťaťom. Er ist ein Kind. Der Mensch. Človek. Si ženou. Du bist eine Frau. Der Mann. Ten muž. Der Mann. Žena je dobrá. Die Frau ist gut. Das Mädchen. Dievča. Das Mädchen. Je dobrá. Ist. A máme tu es, takže je dobré. Es. Gut. A posledné, nejaká žena, eine Frau. Nejaké dievča, ein Mädchen. Eine Frau, ein Mädchen. Perfektne.